Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, Lord, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in. And when the sun begins to shine. And when the sun begins to shine, oh Lord, I want to be in the number. And when the sun begins to Du bist perfekt. shine. Komm zu uns. Ganz Deutschland wartet auf dich. Sing für uns dein Lied. Komm zum Casting des Jahrhunderts. Du bist perfekt. Ich bin ein Jude. Hat ich eine Jude Augen? Hat nicht eine Jude Hände, Gliedmaßen? Werkzeuge? Wenn ihr uns sticht, bluten wir nicht. Wenn ihr uns kitzelt, lachen wir nicht. Wenn ihr uns beleidigt, dann sollen wir uns nicht rächen. Von dir kann man richtig was lernen, ne? Na klar. Also ich würde schon raten, mich zu nehmen, weil ich bin ja mit anderen Regisseuren sehr gut zurechtgekommen. Mhm. Ich will jetzt keinen einschüchtern mit meinem Waschbrettbauch. Okay, genau. Dachte ich mir. Ich bremse das ganz weit hoch. Nein, nein, zieh mal aus. Oh Gott, ey. Das ist echt, aber das ist jetzt echt Therapie für mich. Nicht spielen, nur mir das vorsingen. Bitte nicht zu viel spielen. Vom Himmel hoch, da komm ich her. Ich bring euch gute neue Meer. Der gute Meer bring ich so viel, davon ich singen und euch sagen will. Oh. Absolut. Dankeschön. Ich will endlich wieder arbeiten! Hast du Lust, noch was zu tun? Was? Hast du Lust, noch was zu machen? Dann muss ich irgendwas improvisieren, weil ich... Okay. Selbstverständlich. So. Sorry, mit Namen bin ich nicht gut. Ja, das ist eine Sache, an der ich gerade neu am machen bin. Ja, Heinrich der ist Fünfte, doch gut. Heinrich der Vierte, Falstaff, da gibt es eine nette kleine Sache über Ehre, die er sagt. Das würde ich Okay. gerne als vorsprechen. Was ist der Mensch von Beruf? Hast du einen Monolog oder auch einen Dialog, den du hast? Nein, ich improvisiere lieber. Also gib mir irgendeinen Satz und ich erzähle dazu eine Geschichte. Aber Umso besser. Ich habe ja noch kein Stück. Dich brauche ich, glaube ich, dringend. Bis der Hund mitheult. So, jetzt stellt euch mal irgendwo in den Raum. Neben jemanden, nicht neben jemanden, wo ihr wollt. Findet mal euer Plätzchen. Du möchtest dich zu jemand stellen? Zu ihr. Na, dann geh mal hin. Du? Bist du okay hier? Nicht so richtig, oder? nicht so richtig. Nee, ja. Gerade Wo willst du denn gern hin? in die Mitte. Dann geh mal in die Mitte.
Was ist dein größter Traum? Mein größter Traum, den lebe ich, glaube ich, gerade. Wen liebst du am meisten? Mich selber nicht. Ich glaube, den Menschen gibt es auf der Welt nicht mehr. Wer war der Mensch? Der Mensch war meine Mutter. Wir hatten halt ein ganz enges Verhältnis. Und deswegen. Ich hoffe, sie sitzt da oben und guckt jetzt, was ich so fabriziere. Dass ich Mutter bin, ist mir sehr wichtig. Und dass ich in meinem Beruf als Schauspielerin immer auf der Suche bin. Welchen Menschen liebst du am meisten? Mein Kind. Weil ich für das Kind, glaube ich, jemanden umbringen würde. Ich heiße Christiane Krieb, ich bin 31 Jahre alt, ich lebe in Wuppertal und arbeite in der Werkstatt. Ich finde toll, dass du etwas kannst, was ich leider nicht kann. Du kannst gut im Jetzt leben. Ja, jetzt und heute. Und du denkst nicht viel über die Vergangenheit und die Zukunft nach? Nur über die Zukunft, wie es aussieht, wenn ich doch erfahre, ich bin Schauspielerin. Ich weiß noch nicht sehr viel, aber ich weiß schon ein bisschen, wo unser Stück hingeht. Manche werden noch viel behinderter, als sie sind. Und manche werden ein wenig weniger behindert, als sie sind. Manon, du bist eine Rampensau. Hast du selber gesagt. Ja. Du lebst alleine zu Hause. Keiner wohnt bei dir. Außer einem Engel. Da müssen wir noch dran arbeiten. Dieser Engel ist ein recht unangenehmer Engel, Ja, dann. mit dem du dich viel streitest. Okay. Dieser Engel ist nämlich deine tote Mutter. Ja. Okay. Ich glaube, mein größter Traum ist wirklich in eine von den großen Musicals zu spielen. Entweder die Hauptrolle oder eine sehr wichtige Nebenrolle, zum Beispiel Eponine aus Les Miserables oder Lucy aus Jekyll und Hyde. Und wirklich die Menschen total, also das Publikum total zu begeistern. Leslie? Du kannst nicht singen. Genau. Bist sozusagen mehr oder weniger ein Huhn. Bella. Aber Bella, du wirst- was? Christiane. Christiane, du lügst nie. Ja? Du bist die Wahrsagerin. Alles klar, mache ich. Ja? Das ist deine mythische Aufgabe in diesem Stück. Okay, Bist du damit okay? bin damit einverstanden. Dankeschön. Ich habe manchmal den Eindruck, dass ich für diesen Beruf ein bisschen zu bescheiden bin. Kann man nicht. Kann man nicht sein? Also ich hatte das schon ein paar Mal, diese Situation einfach bei Castings oder so, dass andere Mitbewerber sich so sehr in den Vordergrund gestellt haben, dass sie mehr im Gedächtnis bleiben oder so. Meine Behinderung ist meine Konfliktunfähigkeit. Meine größte Angst ist, einsam zu sein. Ich heiße Oliver Heinrich John Grice und ich bin ein Mensch.
Ich würde schon ganz gerne im Schauspielhaus Düsseldorf Angebote haben. Und jetzt bin ich hier im kleineren Theater in einem Teil von Köln mit Leuten mit besonderen Bedürfnissen. Und dann denke ich, womit hast du das verdient? Wen von den Schauspielern, die du jetzt in unserer Produktion kennengelernt hast, würdest du gerne küssen? Jana. Ich bin Schauspielerin und Autorin. Mein größter Wunsch ist wahrscheinlich eine Partnerschaft und Liebe. Wirklich so tiefgehend und haltbar. Oliver! Das bin ich. Das bist du. Du bist Schauspieler. Du bist ein extrem unerfolgreicher Schauspieler. Und du bist nicht behindert. Du bist perfekt. Das denkst du. Du kommst zur Castingshow im Rollstuhl. Nichts lieber als das. Du bist ein Fake. Du bist ein Fake durch und durch. Du brauchst eine Frau. Und du brauchst einen Job. Und du brauchst Anerkennung. Und du musst endlich ein guter Schauspieler werden. Und du musst durch die Mauer durch. Und du wirst es. Versuche mich da reinzubringen irgendwie. Jana! Center Stage. Warum verliebt er sich in dich und du dich in ihn? Das ist ja nicht ganz einfach. Er ist ein Dreckskerl und du sitzt im Rollstuhl. Ja? Ich auch. Ja auch. Meine größte Angst ist die Stille. Und gleichzeitig ist die Stille meine größte Sehnsucht. Und obwohl es meine größte Sehnsucht ist, renne ich vor ihr weg, vor der Stille, weil sie eben auch meine größte Angst ist. Ich bin total gerne mit Menschen zusammen. Aber das Problem ist, im Moment hinterfrage ich alles so extrem, dass ich das oft auch nicht wirklich genießen kann, weil ich manchmal Angst habe, dass ich nur mit jemandem zusammen bin, damit ich nicht mit mir selber sein muss. So, ich werfe mir gerade sozusagen in jeder Situation irgendwas vor. Entschuldigung. Deswegen würde ich dich bitten, die Rolle des Putzmanns zu übernehmen. Weißt du, der Typ mit dem großen Mob? Warum ist er jetzt aber Putzmann? Weil er eigentlich seine Ruhe haben will. Und eigentlich ganz gerne nachts alleine in diesem riesen Messegelände ist. Lehrmeister Nummer 1. Lehrmeisterin Nummer 1 kann etwas, was du nicht kannst. In der Gegenwart leben. Lehrmeister Nummer 2. Ich habe das Falsche erzählt gestern. Okay. Du hast 2 Lehrmeister. Nico. Die werden dir die Leviten lesen. Und deine Gedanken in Ordnung bringen, weil du hast in erster Linie Unordnung in deinen Gedanken. Sophia. Du bist eine ziemlich durchgeknallte Opernsängerin oder Operettensängerin noch besser. Naja, so dein Charaktervorbild ist Miss Piggy. Yeah. Kennst du Miss Piggy? Das ist Carmen, wo bist du? Ja? Also ich bin mutig, glaube ich, aber ich habe vor großen Dingen Angst, die ich nicht selber so unter Kontrolle habe. Also zum Beispiel, ich habe Angst davor, operiert werden zu müssen oder Angst, nicht zu genügen. Mal sehen, wo mich das Leben hinführt. Ich lasse mich da auch gern mal an die Hand nehmen. Zu sehr planen. Welche Hand? Die linke. Ich habe eine Hirnleitstörung.
Das sind Wahrnehmungsstörungen, das heißt, ich kann nicht alleine auf die Straße gehen. Also ich brauche immer eine Begleitung. Ich bin auch nicht verkehrssicher. Gehst einfach über die Straße und vergisst, dass da eine Straße ist. Ja. Also manchmal, wenn es mir nicht gut geht, manchmal habe ich halt Angst, dass ich wegen meinen Zuckungen sterbe. Ja, aber meine Eltern sagen, das passiert nicht. Ich möchte noch keinen Freund haben. Aber wenn, weiß ich nicht, vielleicht sehe ich irgendeinen coolen Jungen, wenn ich 20 bin. Aber im Moment noch gar keinen. Soll ich anfangen? Improvisier einfach mal, ja? Also alles, was passiert, ist gut. Okay. Ich schätze, ich glaube, ich bin verliebt in dich. Ich wollte eigentlich fragen, ob du mit mir zusammen sein willst. Nein. Und warum? Was ist an mir falsch? Oder bin ich etwa zu hässlich für dich? Nein. Oder keine Brille haben? Ja, so sehe ich nicht gut, aber was fehlt denn an mir? Ja? Da steht ein total hübsches Mädchen. Ich meine, ich weiß nicht, wie viele Angebote du so im Leben kriegst. Ich nicht so viele. Ich würde das nicht so schnell ablehnen. Naja, weißt du, ich sehe dich ja oft schon in der Schule und dachte mir, vielleicht hättest du mal Lust, mit mir ins Kino zu gehen oder irgendwo hin. Also wenn du willst. Ich bin Christina, ich habe Jura studiert und meine Behinderung ist, dass ich einfach immer viel denke und damit mir auch Sachen zerdenke oder dass ich mir damit auch mich selber blockiere. Meine größte Angst und mein größter Wunsch ist, irgendwann mal eine Beziehung zu mit einem weiblichen Wesen zu haben. Und also, wenn möglich, nicht behindert. Okay. Evil, ne? Du bist eine russische, hocharistokratische Ballerina. Du hast auf jeden Fall auf allen Bühnen dieser Welt getanzt oder gespielt. Ich glaube, auch du wirst jemanden finden in diesem Stück. Russische Aristokratin? Sie sitzt auch noch im Rollstuhl. Du wolltest doch immer die Blondine mit den großen Waschern. Ja? Und jetzt hast du dich in diese Frau verliebt, verdammte Scheiße. Als meine Behinderung habe ich Down-Syndrom-Probleme. Stört dich das? Nö. Meine größte Angst sind Spinnen jeder Art, das Aussehen einer Spinne und wie sie läuft und auch das Aussehen des Igels, wie er aussieht und wenn er sich einrollt. Und das hier, außer die hier unten. Du bist sozusagen mein Detektiv. Okay, lass machen. Ich kapiere. Ich hab ihn. Wer bist du? Was tust du hier? Ich möchte singen. Und wer sind Sie? Ich bin Sophia und ich bin auch hier, um zu singen. Was für ein Ziel hast du? Ich möchte einmal bei einem Casting dabei sein, deswegen bin ich hier. Ich will gewinnen, wie wir alle hier. Was ist dein Ziel? Dem Typen was aufs Maul hauen. Was willst du überhaupt? Warum bist du denn hier, wenn du das alles so scheiße findest? Um gegen dich zu gewinnen. Okay, was tust du hier? Theaterspiel. Nee, ich warte gerade auf ein Casting.
Aha. Was bist du und was machst du hier? Was ich bin? Ja. Wie meinst du das? Dass wir Erfolg haben. Das ist total wichtig. Und was ist Ihr Ziel? Ich will nur, dass es meiner Tochter gut geht. Ja, genau. Ja, so ähnlich. Ja, ist doch. Aha. Ja. Warte mal. Achso, das geht jetzt nicht. Jana! Das hier durch. Ja? Und drehen und dann so ein bisschen gucken. Jetzt habe ich es wieder nicht gepeilt. Und jetzt, wohin fährst du? Hallo, Entschuldigung. Weißt du zufällig, wo wir hin müssen? Du musst bestimmt auch zum Casting, oder? Ja. Ich glaube, da zum Haupteingang runter. Okay. Wo da lang? Bestimmt da runter, also der Pfeil zeigt dahin. Ja. Weißt du was? Ich folge dir einfach, okay? Ja. Cool. Okay, nochmal auf Anfang. Guten Tag. Nico, zurück. Filmen. Bitte nicht. Ja, hol die Kamera raus. Nein. Nico, film mal das an ihr, was dich interessiert. Mir? An ihr. Was dich an ihr interessiert, film das. Okay. Guten Tag. Guten Tag. Filmen ist hier eigentlich nicht erlaubt. Nee, keine Sorge. Drin werde ich nicht filmen. Versprochen. Ja, das geht gar nicht. Mach am besten jetzt mal aus, bitte. Nein, du machst nicht aus. Lass dir doch von dir das nicht sagen. Du machst weiter, dreh weiter. Geh nur näher ran. Tut mir leid. Wenn du Nico das sagst. Du bist ein fanatischer Filmemacher. Meinetwegen. So. Okay. Ich verspreche Ihnen. Okay, wir machen es einfach so. Und bitte. Guten Tag. Die brauchst du gar nicht so verstecken, kannst du gleich mal ausmachen. Ja, sofort. Nee, jetzt. Ist aus. Name? Nico? Nico? Ja? Ich würde gerne, dass du ihren Busen filmst. Nochmal auf Anfang, bitte. Mann. Ist aus. Guten Tag. Guten Tag. Nico. Das ist mein Name. Und als Behinderung Down-Syndrom. Wie ist denn dein Alter erstmal? 23. Willst du ganz kurz hier warten, bitte? Na klar. Ja. Kleinen Moment. Machst du bitte die Kamera aus? Wie ist dein Name? Ich bin Cristiano. Ich kenne Sie. Ihr kennt euch? Ja, wir kennen uns. Nee, eigentlich nicht. Ja, was jetzt? Du klebst dir das mal so auf, dass man es sehen kann und setz dich mal kurz zu deinem Freund hier hin, ja? Oh, ich nicht mein Freund. Dann setz dich bitte trotzdem dahin. Danke. Hallo. Hallo. Auch zum Casting, ja? Ja. Name? Jan? Alter? 42. Besonderer Schicksalsschlag? Nein. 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 Wenn Sie das sagen. Den Gang runter, die zweite Tür links, Raum Nummer 217. Scheiße! Man muss die Nummer schon noch lesen können. Ich mach das mal, ja? Das klebt! Ja, ich merk's. Und Sie haben's zerrissen. Da fehlt ein Teil, glaube ich.
Ich will zum Singen und nicht in die Bastelstunde hier. Mensch! Sie haben mir die Bastelstunde veranstaltet, sollen wir das mal an? Weil das klebt! Ja, ist ja gut jetzt. Immer mit der Ruhe. Finger weg. So. Finger runter, die Jan, zweite zurück. Was? Frag sie doch mal, warum alle Behinderten da hinten hingeschickt werden. Okay. Annika, du könntest ja sagen, aus hygienischen Gründen. Wo kommen Sie denn her? Von hinten? Was machen Sie denn da hinten? Ich will zum Casting. Genau. Sie beide, oder? Nein, nein, ich bin die Mutter. Ich begleite sie. Wie ist denn dein Name? Manon. Wie bitte? Martha Anton Nordpol, Otto Nordpol. Besonderer Schicksalsschlag? Ja. Ein bisschen genauer? Nein. Mucki, sag doch einfach, was ist. Sag hier. Was hast du eigentlich, Manon? Was hast du? Diese Mutter. Hi, I'm here for the casting. Could you help me? No? Oh, okay. Sounds like a problem. And just the woman left. But I can go and take her if you want. You can take her? Sorry, my English is not so good. That's okay. My German isn't so good either. Sorry, you're blind, no? That's right. So I bring you in the room number 217? Sure, I'd appreciate that. Thank you. May I take your arm? Yes. Here. Okay, no, just a moment. She's amazing. Here, shall I carry this for you? It's okay. It's all right, I got Yes, it. but wait. Sorry. Sure. It's all right. Okay. Okay. Das Maximale, was ich will, dass ihr euch anfasst, ist dass sich die Finger berühren können. Die Frage ist, wer zieht sich zuerst aus? Das Maximale, was ihr euch ausziehen dürft, ist das T-Shirt und die Schuhe. Nee. Berühre sie mal unten an dem T-Shirt. Oh je. War das so schlimm? Ja, sehr. Siehst du? Weil das in deinem Kopf abgeht. Ja, ich muss aber nach Hause. Wenn du meinst. Ciao. Ciao. Boah, ist die Jugend von heute langweilig. Ach, echt? Marvin, trau dich. Kann mir nicht so spielen, dass der was von mir will, aber ich den abblitzen lasse. Das kann ich viel besser. Das glaube ich, dass du das besser kannst. Ja. Das ist aber langweilig. Nein, das ist schön. Versuchen, nicht machen. Also jetzt, okay, in der nächsten Szene dürft ihr machen, was ihr wollt. Ja? Nein. Du hast dich zurückgezogen. Und du sitzt um 4 Uhr morgens alleine irgendwo am Ende eines langen Flurs. Hallo. Hallo. Oh Mama, was willst du denn hier? Anna, musst du mal ins Klo? Nein, Hat er irgendwie? Nein, hat er nicht. Sie wollte Schokolade. Mama, Ja.
Ja, die besorgen wir gleich, die Schokolade. Ach, ist Ihre Pause jetzt zu Ende? Ja. Ich brauche jetzt geraten. Was will man noch? Was ist denn? Schokolade. Ich will Schokolade! Ja, Ich will nur Schokolade, verdammt! Ich will doch gar nichts von dem Typen! Der interessiert mich null! Ich hatte mal so einen mit so... Oh Gott. Jetzt wird's aber interessant. Was wird interessant? Und wie war er so? Ach Mann, Norris, lassen wir das mal. Das ist Jahre her. Ja, du hast angefangen. Ich Ja, das wollte stimmt. Schokolade. When the band begins to play, oh Lord, I want to be in that number. Nimm mal Ihre Hand. Oh, when the band begins Nimm Ihre to Hand. play. Was soll das jetzt? Das ist gar nichts. Hast du wohl nicht meine Tassen mehr im Schrank? Du nervst. Du werfst. Idiot. Warum stehst du schon wieder hinter mir? Jetzt lass mich doch mal erstmal in Ruhe. Nico. Das war doch nur gespielt. Na klar. Ja, genug. Gibt so verschiedene Tricks, um Frauen rumzukriegen. Guten Tag. Entschuldigung. Könnte jemand mir bitte sagen, wo ich bin hier? Ja, du befindest dich in einem großen Abstellraum. Ist nicht nur du, einige von uns hier. Hier gibt es einen Putzeimer, blau-rot. Nee. Ich weiß es nicht. Aber du bist sozusagen eine Königin. Du musst, sei nicht so das ist mir ein bisschen zu leise und zu, Okay. ja, sei ein bisschen mehr ich. Oh, Du wohnst in Milano, du hast immerhin noch 300.000 auf dem Konto. Es waren auch mal 2,5 Millionen. Und du bist sozusagen mehr verkopft. So, jetzt möchte ich, dass du die Worte singst. Ich? Nicht du. Sophie, okay. Sophie. Blau, Putzeimer, Idiot. Und bitte. Excuse me, where are we? Who's here? Wir sind in einem großen Raum. Putzeimer, blau und rot. Und ein filmender Idiot. Okay, nochmal auf Anfang. Mutter und Nur singen, was du siehst. Mach dies nicht und mach jenes nicht, aber ich bin nun mal, wie ich bin. Ich bin, mangels Arme hat man nicht wahnsinnig viel Gestik, also hat man Mimik, sagt man mir jedenfalls auch mal. Ja, mach keine Mimik. Wie soll ich keine Mimik machen? Also dann kann ich wirklich nur still sein und... Darf ich denn auf meine Umwelt reagieren? Also nicht sprechen, aber ich habe jetzt vorhin so ein bisschen durch Oliver geguckt, weil er sich bewegt hat. Natürlich. Ja, also ich will mir eigentlich ein Bild von diesem Raum schaffen. Okay. Ist doch normal. Please, could someone please tell me where we are? Who's here? Oliver, du bist mir zu... Ich möchte dich attraktiver haben. Nee, du musst auch mehr Mann sein. In den verliebt die sich niemals. Sei ein Mann, verdammt nochmal, ja? Vielleicht hast du auch das falsche T-Shirt an. Das ist echt das falsche T-Shirt. Was ich jetzt bin in diesem Stück.
ist, was ich verdammt nochmal viel zu fucking häufig gewesen bin in meinem Leben. Das kleine Mauerblümchen, die halt irgendwie da sitzt in der Ecke. Und nicht ankommt. Bei mir ging es wirklich nicht um die Größe der Rolle, sondern einfach um die Tatsache, dass irgendjemand Notiz von mir nimmt. Du kommst nie in diese Gruppe wirklich rein. Ja? Sie lassen dich nicht rein. Ja? Den Kreis der Sehenden. Das ist ganz eindeutig. Also so ist es jetzt in der Geschichte erzählt. Vielleicht stimmt's ja auch. Ich kann mich selber nicht sehen. Ich würde gerne mit dir sprechen. Jetzt sag doch mal, was du denkst. Singen willst du. Singen. Tust die ganze Zeit hier, als würdest du nichts wollen und als wäre dir alles egal. Natürlich willst du was. Gesehen werden willst du. Oder vielleicht selber sehen. I was going to say that I think you're much too nice, but I realized I was mistaken. Sorry, I don't speak English. Du, obviously you speak English. Ja, was gibt's denn da zu lachen, Mann? Jetzt kack halt mal zurück. Ja, was, piep, piep, piep? Sag halt was, komm, trau dich. Ich würde einfach gerne mal sehen, wer du wirklich bist. Kann doch nicht sein, dass man immer nett ist. Hallo, wütender Leslie Bär, komm heraus. Ja, komm, dann hetzt dein Hund auf mich. No, dear, I'm simply responding to what I see. Yes, what I'm seeing in you now. Wie du mich äffst, wie du mich mockst. Ne? Du zeigst genau, wie juvenile du bist. Kleinkind, Werd mal juvenile. erwachsen, bitte. Ich bin erwachsen. Then show it, please. Oh, Entschuldigung, aber Therapeutenkacker. That's right. No, come, that's right. A little bit. Okay. Vor dem Spiegel ist ein riesiges Waschbecken. Ja. Kommst du an den Wasserhahn ran? Nein. Na, probier's. Oder kommt nicht. Also guck dir das ganz genau. Das weiß ich. Ja, ich weiß. Jana, komm mal mit. Ich muss noch mit dir aufs Klo gehen. Komm gleich wieder, keine Sorge. Wir machen jetzt Research. Okay. Tür ist offen. Nee, ist nicht. Hier. Mehr sehe ich nicht. Da komme ich auch nicht dran. Du siehst aber lustig aus. Was machst du jetzt, wenn du dich sehen willst? Fantasieren? Okay. Nochmal auf Anfang und. Ich frage vorher, soll sie dann unten sitzen bleiben? Oder? Keine Ahnung. Aber ich erinnere mich, als Jan das erste Mal auf dem Boden saß, ja, dann ist das irgendwie, ich meine, das ist doch Wahnsinn, wenn so ein Mensch sich auf den Boden setzt. Tun wir ja gerade. Jetzt gucken wir doch mal. Lass doch mal. Das wird jetzt so übergangen. Das ist so, wenn sich so jemand auf den Boden setzt, dann, ich meine, sie muss jetzt wieder abgehen, klar, das ist die Verabredung, aber es wird von natürlich und authentisch gesprochen und so, aber es kommt mir so wahnsinnig viel künstlich vor. Ich würde gerne hören, Mirko, du hast einen Knall, du raffst es nicht. Dann könnte ich irgendwie damit umgehen. Aber ich Ja, weiß im Augenblick könnte ich das unterschreiben. Okay. Ja. Ich war wahnsinnig gespannt, was jetzt mit Jana passiert. Und jetzt bin ich eigentlich nur gespannt, was mit dir passiert. Mach einfach mal. Du stehst manchmal so sehr im Weg, mach einfach mal. Das hört sich vielleicht doof an. Das hört sich ganz ich kann doof an. irgendwann nicht einfach mehr machen, weil ich kann nicht einfach, nein, das ist nicht mein Anspruch. Irgendwann ist für mich ein Punkt, da kann ich das nicht mehr. Weil ich immer wieder einfach nicht weiß, warum. Was würdest du ändern an der Regie, wenn du der Regisseur wärst? Ändern? Naja, also auf jeden Fall mehr Fantasie. Und nicht immer zwischendurch reinplatzen. Wie du zum Beispiel. Das würde ich ändern.
Siehst du? Ganz deiner Meinung. Weniger einmischen. Mhm. Noch weniger. Überhaupt nicht. Schläfst du gut? Ja. Keine Probleme? Haben Sie Probleme? Ja, reichlich. Aha. Also ich nicht. Nee? Nee, mit Ihnen nie. Ja, aber überhaupt so. Überhaupt. Überhaupt nicht. Mit dem Theaterstück? Zufrieden. Sehr gut. Mein Lieblingsschauspieler. Ach, wärt ihr doch alle so. Ich fühle mich gefesselt. Ja klar, das ist ja auch ein bisschen die Rolle. Aber wenn du das Gefühl hast, dass du die Rolle nicht spielen möchtest, dann kommst du zu mir und wir machen sozusagen zusammen Regie. Ich empfehle es dir nicht, aber wenn du das willst, akzeptiere ich das. Wenn ich mehr Grund habe, von der Bühne zu gehen als auf die Bühne, dann muss ich halt von der Bühne gehen. Ja. So. Aber du bist halt Mirko, der Putzmann. Ja? Was heißt das? Ich bin halt Mirko? Von der Bühne sollst du nicht gehen. Du sollst nur aus dem Raum rausgehen, wenn du das Gefühl hast, dass du da nichts zu suchen hast. Das ist die Rolle. Ich habe für euch was geschrieben. Zukunft. Die Wahrheit ins Auge. Tränen geflossen. Sehe mich in der Welt, auf der Bühne. Mein Leben als Schauspielerin. Werde nach Köln ziehen, mich bewerben für Projekte und Theaterbühnen. Hartes Leben spüren. Schon gelernt als Mädchen. Jetzt als erwachsene Frau. Bin schon in der Ausbildung für darstellende Kunst. Ich verschwinde in meine Welt. Hier und jetzt. Lebe auf der Weltbühne. Bretter, die mich halten. Super schön geschrieben. Danke. Und dann auch mal den Kopf. Das Gesicht. Genau, zum Klavierspielen. Gib Gas. Los. Mano, die Krokodile, guckst du dir doch noch an. Sag mal, dieses Lied, möchtest du das wirklich singen? Welches? Ja, dieses, Oh, was du Will nicht... Saint? Ja. Ja, sonst wäre ich ja nicht hier, oder? Ja, ich finde, das hört sich jetzt nicht so gut an. Oh, komm, ich kann das auch nicht haben. Lass mich jetzt mal bitte in Ruhe! Mano, jetzt hör auf! Meine Frage ist ja, dass Sie wirklich die Mutter sind von der Mann, ne? Ich erkenne es irgendwie. Dass ich eigentlich nicht die Mutter bin. Weil die Mutter ist ja eigentlich ja verstorben. Ja. Aber hier in unserem Spiel bin ich die Mutter. Genau. Ja, das Sie mir so aus wie ein großer Engel. Ich, ein Engel? Ja, als Schutzengel. So schwerelos, so frei sein, das ist toll. Aber das ist aber schwer zusammen, verstehen Sie? Nein, das ist es nicht. Nein. Das ist Freiheit. Meine? Ja. Das leicht, wenn ich leicht werde. Genau. Leicht ist schwer. Nein, leicht ist leicht. Ja, aber wie schaffe ich das denn? Leicht. Sie fliegen. Ja, genau. Wie soll ich das machen mit dem Fliegen? Das kommt von alleine.
Mehr Rage. Komm, gib sie. Sag doch mal was. Darf ich mich mal kurz... Ich möchte mich mal das erste Mal in meinem Leben freiwillig in einen Rollstuhl setzen. Kann jemand mal die Bremsen festmachen, bitte? Oh, ist ja spannend. Ja, da ist hier auch, das ist angespannt. Die Lunge muss angespannt sein, der Bauch muss angespannt sein, die Fäuste müssen angespannt sein, die Zehen müssen, mach die Zehen angespannt. Wenn du es nicht mehr halten kannst, dann... Sei mehr Spastiker. Ja, glaubst du denn, indem du schweigst, ändert sich was? Soll sich was ändern? Oh, alles soll sich ändern. Manchmal muss man mit der Faust auf den Tisch hauen. Du hast ein Problem. Du hast Angst. Ich habe keine Angst. Ich habe keine Angst. Ich habe nichts gegen intensive Gefühle, aber ich merke halt, dass sich das für mich halt hier irgendwie alles halt total verwischt, was überhaupt so im Privat passiert, was dann auf der Bühne passiert. Ich habe gar keinen Schutz gerade. Ja, das sehe ich halt bei den Leuten mit, das merke ich ja total, auch den Unterschied dort. Ja. Schauspielausbildung, die haben halt einfach auch, sie können sich irgendwie durch das, was sie gelernt haben, auch schützen. Ich weiß nicht, ich bin mittlerweile auch wirklich misstrauisch, weil ich denke halt, willst du wirklich was über uns erfahren oder brauchst du das für deinen Film? Es tut mir jetzt auch leid, wenn ich da so... Weil es ist komisch, weißt du, manchmal habe ich das Gefühl, du hast so einen ganz feinen Blick auch auf uns, wo ich manchmal denke so, oh, hat der irgendwelche Hellseherzen mich nachher mitgemacht? So. Und dann wiederum ist was, wo ich denke so, ja, das kann doch jetzt nicht sein, das passt dann auch für mich gar nicht zusammen. So, das ist total... Ja. Es tut mir leid. Aber das, was ich fühle, das ist, ich liebe dich und sag nicht nein. Nee. Ach, du liebst sie und deshalb bist du plötzlich auferstanden, oder was? Coole Nummer, mein Freund. Coole Nummer, Scheißnummer ist das. Jetzt renn dir nicht auf und ab wie ein Papierkiste laufen. Was hat das eine mit dem anderen zu tun? Es war eine Möglichkeit. Ich wollte versuchen, hier... Es tut mir leid. Was denn? Ihr habt euch doch auch noch alle schick gemacht. Hier, wie du aussiehst und du. Nennt sie das schick machen, du Arsch? Dich in Rolli setzen? Ja, das ist... Hast du schon mal gehört, dass ein Rollifahrer die Karriere macht, oder was? Wo hast du dein Hirn gelassen? Hast du draufgesessen, oder was? Vollidiot! Ja, wie soll sie dir das glauben? Schmicke. Scheißegal! Wie soll sie dir das glauben, dass du sie liebst, hä? Ja, so einer Scheiße! Ich hab sie doch gezeigt. Hast du sie gezeigt? Du guckst sie nicht mehr an, wenn du das machst. Was mischst du dich überhaupt ein die ganze Zeit? Quatsch, blöd zwischen. Guck mal, wie du aussiehst da. Und du? Ruhe! Verdammte Scheiße jetzt! Erklär mir mal, was das soll! Erklär's mir! Es war ein Versuch. Ich wollte auf die Bühne rollen. Ich wollte mein Lied singen. Das sollte eine Nummer sein. Ich wollte eine Schlagzeile machen. Ich wollte, dass ich groß in großen Buchstaben stehe. Nur einmal, da steht die Zeitung, mein Name, dass man mich sieht. Man sieht Oliver, sensationell. Ich glaube, dass bei mir die Behinderung so stark ausgeprägt ist, dass du es nicht übersehen kannst. Deshalb
tue ich mich auch damit schwer mit der Geschichte, weil so schnell läuft das nicht. So schnell geht es nicht. Aber jetzt einfach nur zu sagen, das muss so sein. Man kann ja jemand begegnen und Also ich merke einfach die Reaktion von außen. aber jetzt in dem, was wir hier spielen und auch das, was mein Herz auch mittlerweile sagt, sehe ich das nicht. Was man manchmal merkt, ist, dass sehr oft hier einige, ich meine, ich kenne es selber, ein Kompliment dann ablehnen. Ich kann damit nicht umgehen, Ja, hast du schon recht. Das stimmt, Mir wird schlecht, ich muss rausgehen, echt. Was? Mir wird schlecht. Beim Kompliment? Ja, wenn ich dieses Gesetz da weiter anhören muss. Warum, sag mal? Weil ich ihm das nicht abnehme, was er die ganze Zeit sagt. Echt? Ja, Ihm nicht abnehmen oder allen Männern? ihn nicht. Du glaubst, ich lüge hier. Ja. Manon, Entschuldigung, ich muss auf was drauf. du gehst nicht kotzen. Ich geh nicht kotzen. Gut. Ja, dann machen wir mal 5 Minuten Pause. Danke. Erhellend. Nee! Scheiße! Das ist ja das Problem, sie ist immer da, verstehst du? Du kannst doch selber fahren. Und da rechts ist der Automat. Und diese Person von Mutter brauchst du gar nicht. Diese Person von Mutter, was wollte ich? Das riecht mich schon wieder auf. Ich wollte Schokolade und dann... Komm, jetzt kriegst du erst mal. Gar nicht so. Ach, mein Junge. Nein, stopp! Nein! Nein. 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 Und jetzt bleibst du da stehen und ich gehe mir Schokolade holen. Jetzt bleibst du da stehen und ich gehe mir Schokolade holen. Und wie geht's dir heute Morgen? Zu wenig geschlafen, aber mir geht's gut. Sehr gut. Wie geht's dir? Mir geht's nicht so gut. Ich habe doch zu Oliver gesagt, er soll endlich mal er sein und nicht so viel Show machen. Du hast gesagt, du bist ein Lügner. So war es nicht gemeint, aber ich habe rot gesehen in dem Moment. Und wenn es wieder passieren sollte, dann darfst du mir in irgendeiner Form an den Hand ziehen oder sonst irgendwas, was mir in dem Moment auch wehtut, weil anders kapiere ich es dann einfach nicht. Ja, die Form, Gleiches mit Gleichem zu vergelten, das werde ich nicht eingehen, weil ich das blöd finde. Ich nehme deine Entschuldigung an. Ja. Also ich bin euer Regisseur und nicht euer Psychotherapeut, ja? Aber bitte, bevor ihr euch irgendwie an den Laternenpfahl hängt, bitte sagt's, ja? Sonntag und Montag war ich so weit, ja. Zum Glück war ich da zu Hause. Ich habe echt schreiend und heulend im Bett gelegen und dachte, was geht ab? Warum? Schon alleine, dass ich erzählt habe, dass meine Mutter gestorben ist. Manon? Wenn das hier vorbei ist, kann ich dir versprechen, du kommst hier gestärkt raus.
schön. When the band begins to play, oh, when the band begins to play, oh Lord, I want to be in that number. Oh, when the band begins to play, oh, when the trumpet sounds the call, when the trumpet sounds the call, oh Lord, I want to be in that number. Oh, when the trumpet sounds the call. Geh mal los, ohne die Augen aufzumachen, ein bisschen. Und ohne zu spielen. Nur einfach gehen. Klatsch mal in die Hände. Klatsch noch mal in die Hände, ohne zu spielen. Weitergehen. Jetzt mach mal die Augen auf. Geh einfach rum, ohne zu spielen. Geht ganz in die Improvisation. Denkt überhaupt nicht über dieses Stück nach, was ich euch gesagt habe. Vergesst alles. Das ist ganz schön hartnäckig. Oh nein. Sie ist so nah und doch so fern. Du bist für mich wie ein Engel, der sich verirrt hat auf diesem Planeten. So nehme ich dich und sage dir, ich liebe dich. Nur weiß ich nicht, machst du Pause? Ja, ich mach Pause. Du siehst nachdenklich aus. Bisschen lauter. Und du siehst nachdenklich aus. Ich denke halt viel. So viel kann es nicht sein. Statt zu putzen, musst du mal raus. Das tut dir gut. Das hier ist mein Stammplatz. Hier entspanne ich mich. Willst du nicht mit nach draußen? Entschuldigung. Entschuldigung. Was ist denn jetzt? Hey, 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 hey. Hey, was ist denn jetzt? Weil du die Zeile nicht kannst? Hey. Entschuldigung. Komm mal hoch. Was ist, weil du die Zeile nicht kannst? Ich
Ich kann meinen Text. Aber ich habe mich damit wiedererkannt. Ah. Und das fällt mir schwer. Mhm. Dir fällt es schwer zu spielen, dass du mich nicht kennst. Ja, das ist es. Aber es ist ja die Rolle, ne? Dass wir uns nicht kennen. Das hat ja nichts mit uns privat zu tun. Okay. Privat sind wir ja Freunde. Ja. Hier. Brille. Ich möchte lieber mit Mirko alleine sein. Alle anderen Mittagspause machen, nur ihr beiden bleibt hier. Hier. Du bist doch so stolz darauf, dass du Schauspielerin bist. Bin ich auch stolz. Genau. Und diesen Stolz musst du jetzt sozusagen wieder in dein Herz nehmen und da unterscheiden zwischen Mirko dem Mirko und Mirko dem Putzmann. Das sind zwei verschiedene. Mirko der Putzmann ist dumm und Mirko der Echte ist nicht dumm. Das ist der große Unterschied. Und Mirko den Putzmann kennst du nicht und den anderen kennst du sehr gut. Ja. Da muss man unterscheiden. Aber das habe ich hier mit allen Schauspielern andauernd. Dass sie nicht wissen, so manchmal, ist es jetzt Wirklichkeit oder nicht. Willst du mal kurz aufstehen, Christiane? Ja. Sollen wir mal hüpfen? Ja. Ja? Nee, Christiane, komm, wir hüpfen mal. Nicht, wenn wir uns jetzt umarmen, dann... Lass dich... Ja. Komm, wir hüpfen ein bisschen. Ja, ist wäre besser. Bisschen abschütteln. Mach ruhig auch Töne. Wie heißt du? Christiane. Und ich bin der Mirko. Toll. Besser. Besser? Ja. Hm? Fällt mir einfach schwer. Ja, aber du machst es sehr, sehr gut. Komm, Hand ab dafür. Milena, Ja? ich habe es für dich vorbereitet. Was denn? Ich hab's nämlich ziemlich eilig. Ich würde gerne was vorsingen. Es waren zwei Königskinder, die hatten einander so lieb. Sie konnten nicht zusammenkommen. Das Wasser war viel zu tief. Das Wasser war viel zu tief. Fertig? Ja. Na supi. That's what we're all here for, isn't it? To sing, right? I mean, everybody else has given it a try, so I've... Leslie? Du hast ja sowieso Dialog, nur wenn du... Leslie, wait. Du musst aufpassen, wenn du nach unten guckst. Wenn du jetzt so stehst, guck mal nach rechts unten. Nee, in die andere Richtung. Jetzt denke ich, du guckst die Manon an. Ja, du musst über den Köpfen von den Leuten bleiben. Aber ich reagiere auf Geräusche. Ich weiß. Tu es trotzdem. Ich weiß, dass es keine Logik hat. Für dich. Aber für mich hat es eine Logik. Ich denke, du kannst sehen. Es ist so. Ich muss dich da führen, weil sonst denke ich, dass du sehen kannst, dass du ein Fake bist. You're forcing me to fucking betray everything I've ever fucking stood for. Why? It's like forcing you to play a part where you actually... Ich weiß nicht. Liegestützen. It's not funny. I'm not... No, it's not funny, We I blind know. people have been trying to... I'm the only blind person in this whole goddamn piece. All these goddamn fucking stereotypes that we have been fighting against for goddamn so many fucking years. You're making me betray my people.
What? I don't, you know, maybe I'm not educated enough because I don't know anything about blind people, you know, and their politics. Obviously. Maybe everything is true what you say, but, you know, it's like saying I would do that by purpose. I don't have in mind how blind people have to look, yeah? I just see what I see, ja? Ich sehe das ja auch, wenn du hinter der Bühne bist und alle sitzen und jeder kann mal spontan zum anderen gehen. Du musst halt immer fragen. Dann ist man irgendwie Außenseiter, weil du die einzige Blinde bist. Und das nimmt man mit auf die Bühne. Und dann ist man es da auch noch. Das ist eben das Schwierige, das irgendwie zu trennen. Ich hatte ja keine Wahl, ich hätte sonst geplatzt. Ja, Bringst du mich bitte runter ins Café? klar. I will not apologize, damn it. Heiße Nächte, die wir nehmen. Keine dürfen jeden aus Brücke Marmelade. Also, wir haben jetzt nicht mehr alle Zeit der Welt. Also morgen ist Lichtprobe. Könnt ihr mir mal zuhören? Ich brauche jetzt mehr Disziplin, okay? Ich fände es halt, wenn wir jetzt auch unter Zeit Jeder macht morgen weiter. einen Durchlauf machen sollen. Wäre es jetzt gut, wenn wir die beiden Szenen mit dir auf jeden Fall. Ja. Du, Ja, sie fährt auf die andere Seite Verlegenheit. Hast du, Manon fährt näher an ihn heran. Ja? Ist sie für dich? Hast du mal ein Stück Schokolade für mich? Hast du ein Stück Schokolade für mich? Nochmal auf Anfang. Entschuldigung. Nee, das geht nicht. Du musst da bleiben. Komm, sonst machen wir das 15 Mal. Keine Sorge, ich habe da gute Nerven für. Auf Anfang. Wir sind in einem großen Raum. Aristokraten, filmender Idiot. Kind mit Mutter. Super. Nochmal. Ich habe wirklich sehr schlecht geschlafen. Aber ich wollte ja keine Szene machen. Hast aber. Gerd, kannst du mal die Lampe da hinten ausmachen? Außer du brauchst sie. Können wir den Anfang mal für Manon machen? Genau. Und dann bleibe ich hier. Mach mal das Saallicht an. Wie fängt das Ganze an? Wie? Also wie alle Leute gehen rein. Wie sieht es hier aus, wenn die Leute reingehen? So kommen die Leute rein. Okay. So, doch mit Ruhe. Ich kann und will euch auch nicht mehr helfen. Ja? Jetzt habt ihr die Verantwortung für euch selber und für das Stück. Genau. Und wenn wir hier unsere... So, komm her. Ja, auch ja.
Schauspieler da? Ja. Ich will zum Casting. Hallo? Ja. Guten Tag. Wie ist denn dein Name? Manon. Wie schreibt man das? M-A-N-O-N. Wie alt bist du? 39. Irgendein besonderer Schicksalsschlag? Mutter. Meine Mutter. Soll ich jetzt hier Mutter aufschreiben? Oder? Ja, M-U-T-T-R. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. So eine Scheiße! Die Randgruppe in der Abstellkammer. Na klasse! Viele Menschen auf der Suche nach Befreiung oder Ruhm. Voll beknallt! Das bist du! Setz dich hin, du dumme Kuh! Also, du sitzt hier, du machst Pause und ich weiß ganz genau, dass du traurig bist. Wollen wir nicht ein bisschen zusammen schweigen? Ja. Ja? Also ehrlich gesagt machst du mir ein bisschen Angst. Ich weiß nicht, warum du das alles sagst. Ein bisschen unheimlich. Ja, ich habe das Gefühl, dass du mich durchschaust. Ja, das stimmt. Wir beginnen langsam. Wie gefalle ich dir? Ich sehe dich nicht, ich erkenne dich nicht. Aber du weißt meinen Namen. Genau, ich weiß nur deinen Namen. Was willst du von mir? Geh doch endlich. Geh du doch. Mal gucken, wie als erstes geht. Ich hab alle Zeit der Welt. Mal im Ernst, wieso willst du mich berühren und wohin überhaupt? Nur ans T-Shirt. Hast du schon mal einen Mann berührt? Ja, mein Vater schon oft, wenn ich ihn umarme oder so, klar. Ich habe noch nie meinen Vater berührt. Du hast noch nie deinen Vater berührt? Doch, aber nicht so oft, etwa 10 Mal. Und du bist wirklich die Mutter von Manon? Finden Sie es gut, dass ich immer bei ihr bin? Ja, der Schutz ist gut. Aber Manon muss frei sein. Ich erkenne, dass du leicht bist wie ein Engel. Nein, ich bin trampelig und schwer. Leicht, Schwer. leicht, Schwer. leicht, Schwer. leicht. Lass doch mal locker. Ich möchte auch was singen. Sorry.
I'm sorry. Forget it. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I am found, was blind, but now I see. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. His grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. Hello? Is someone there? Entschuldigung, ich wollte dich nicht erschrecken. It's okay. It's just you scare me a lot more if you just stand there in silence. Dann nehme ich dich und sage dir, ich liebe dich. Heute werde ich dem Richter allen deutschen Talentes begegnen. Und dann singe ich mein Lied. Dann wird er auf mich zukommen. Ich sehe, wie er auf mich zukommt. Alles schaut zu. Und dann. Das passiert. Ich stehe auf. Blitzlicht. Überall sehen Sie mich. Ich kann mich bewegen. Ich kann tanzen. Ich kann. Siehst du mich? Klasse! Richtig klasse! Das hätte ich nicht so hingekriegt. Was haltet ihr davon, wenn wir alle zusammen ein Lied singen? Wir wollen doch schließlich alle gleich singen. Genau. Schlagen Sie was vor. Weine nicht, wenn der Regen fällt. Dam, dam. Dam, dam. Es gibt einen, der zu ihr hält. Dam, dam. Dam, dam. Marmorstein und Eisen bricht. Hallo. Aber unsere Liebe nicht. Alles geht vorbei. Hallo. Doch wir sind uns treu. Was macht ihr hier? Wir bereiten uns vor. Wir warten. Worauf denn? Beginnt jetzt das Casting? Das ist vorbei. Ich will zum Casting. Wie? Zu spät. Wie vorbei? Es ist 1 Uhr nachts und in 15 Minuten ist vorbei. Ihr könnt jetzt nach Hause gehen. Wir waren aber noch nicht dran. Ja, da kann ich jetzt auch nichts machen. Ihr geht jetzt einfach alle nach Hause. Ich kann doch nie gehen. Ja, dann fahr nach Hause. Auf jeden Fall müsst ihr jetzt hier raus, ja? Entschuldigen Sie, Sie haben uns vergessen oder was? Ich habe damit überhaupt nichts zu tun. Sie haben uns heute Morgen registriert und dann in diesen Raum geschickt. Ja, genau. Und damit war mein Job erledigt. Ich habe alles ordnungsgemäß weitergegeben. Ich habe keine Ahnung, wer euch... Toilette? Da den Gang runter und dann rechts.
So, ich würde sagen, ihr geht jetzt alle nach Hause. Dich nehme ich gleich mal mit. Nein, ich will aber nicht. Du musst aber. Ich will aber nicht. Ich sitze hier seit 15 Stunden und nichts beruhig dich ist doch mal. vorbei. Nix. Ich bitte Ich doch werde mich erst mal jetzt ganz nicht beruhigen und ich werde auch nicht sitzen und ich werde jetzt singen. Nee. Oh Mann, ey. Ja, Kannst du mal... Und ich will Nee, komm jetzt. gewinnen. Ich will singen. Nein. Lass mich. Jetzt alle einmal Nicht beruhigen. Gib mir deine Hand und dann... Nein, lass mich in Ruhe. Ich bleibe auch hier. Ich denke, wir bleiben alle hier. Dann gehe ich jetzt telefonieren und guck mal, was ich machen kann. Und wenn ich wiederkomme, dann sitzt ihr zwei da auf euren Stühlen. Ist das klar? Arschloch. Genau. Wenn ich dann nicht singen darf. So eine Scheiße. Was machst du da? Ich will singen. Sag mal, du steigst da nicht will singen und ich Sag will mal, gewinnen. du steigst da nicht gerade wieder rein, weil dieser dumme Schnepfe dir gesagt hat, du sollst da wieder rein, oder? Doch. Sag mal, was tust du da? Was seid ihr eigentlich alles für aufgeblasene Arschlöcher und Feiglinge? Männer, echt alle gleich. Scheiße! Bitte. Also einer von euch darf noch singen. Und die haben gesagt, ich soll den Behindertsten mitbringen. Was mit dir? Was ist denn mit dir? Kannst du singen? Ja, klar. Na dann. Komm mit. Echt? Echt. Ich bin Manon und ich singe jetzt Oh, when the Saints go marching in. Oh, when the Saints go marching in. Oh, when the Saints go marching in. Oh, Lord, I want to be the number. Oh, when Mm-hmm.
super. Oh, ich will nicht sterben. Ich dachte, ich sterbe auf der Bühne. Leute! So, jetzt. Ich muss die Vorleute mitnehmen. Leslie? Und zieh die Hose wieder an. Ihr seid... Oder hier nimmt das. Ein Hoch auf den... Ruhig! Also, ein Hoch auf denjenigen, der uns zusammen gebracht hat. Und ein Hoch auf uns alle. Ein Hoch und Prost auf die letzte Rede hier. Und zwar... Ruhig! So, jetzt. Hört nicht auf. Nee. Weil es war ja viel Realität. Oh ja. Und ein bisschen Fiktion. Okay, ein Hoch auf den... Nee. Okay, nur kurz, und zwar ein Hoch... Alles wird gut.